Hobbit Evans, der Birger. Heit haue mer mol e sehr lang aufgschobens Thema außer, ab heit derfts aa sagen, der Birger stift junge Leit zum Saufen an. Heit heißt's How to Saufspiele. Und weil bei euch Hobbyalkoholiker d Leber schon en Schüttelfrost kriegt, wenn ich bloß übers Saufen schmatz und mir so schnell wie möglich zu Phase 3 kommen müssen, hauen mer die ersten zwei so schnell durch, wie's geht. Phase 1. Meiern. Ja, Meiern. Brauchst zwei Würfel, en Becher, der erste Würfel, der zählt die Würfel zusammen, der nächste muss mehrer werfen, dann wird gelungen oder aa net, und je nachdem gesoffen. Total wurscht! Keine Sau hat Würfel und en Becher beim Saufen dabei! Und wenn mer in Phase 3 ankommen, braucht's keine Würfel mehr dabei haben! Darum brechen mer an derer Stell ab und gehen mer sofort weiter zu Phase 2. Seid's kreativ! Alles kann e Saufspiel sein. Sämtliche Brettspiele, Looping Louis, der Krokodok, Flaschendrahn, Kartenspiele oder was weiß ich. Einfach e wenig kreativ sein. Aber allesamt von dene Spiele haben irgendwie das gleiche Problem. Keine Sau hat das Glump dabei, wenn man mit seine Spezin irgendwo zusammenhockt. Im Bauwagen, in der Hütte, im Saufkeller, im Wirtshaus, im Volksfest, auf Festivals oder was weiß ich wo. Und genau deswegen gehen mer jetzt zu Phase 3. Das letzte Saufspiel in deinem Leben. Was hat a jeder dabei, aa wenn sich zum Saufen getroffen wird? Richtig! Sein Handykasten. Und darum hab ich ebbs bastelt. Print! Hello World! Hackerman! Bitch! Ich hab e Saufspiel als App programmiert. Die ganze Gaudi nennt sich Bummsuff und ist ab sofort für Android-Geräte im Google Play Store verfügbar. Links sind übrigens aa in der Beschreibung. Birger, gibt's das auch fürs iPhone? Nein, weil ich net vollgasnarrisch bin und 100 Euro im Jahr an Apple zahl, damit se so gnädig sind und mei kostenlose App in ihren Scheißhaus-Store stellen. Bummsuff kostet natürlich nix und ist frei von nerviger Werbung. Bis auf ein paar Hinweise auf meinen Shop und YouTube-Kanal. Aber das wird denen schon erlaubt sein. Bevor ich euch aber erklär, wie Bummsuff funktioniert, erstmal folgenden wirklich wichtigen und ernst gemeinten Hinweis. Kinder, massive Sauferei kann massiv in die Hosen gehen. Reißt euch zusammen, übertreibt es net, weil ich keinen Bock hab, von irgendeiner Mam angerufen zu werden, bloß weil sie ihr 8-jähriger Alpha-Pascal ins Krankenhaus sauft. In kurz, ich übernimm keinerlei Verantwortung für etwaige Folgen der App. Du bist selber für dein eigenes Wohlergehen verantwortlich und ich weis ausdrücklichst darauf hin, dass Alkoholgenuss unter 16 Jahr beziehungsweise bei Hochprozentigem unter 18 Jahr verboten ist. So, und wie funktioniert jetzt das Bummsuff? Du brauchst ein Handy oder ein Tablet, ein Getränk, bevorzugt Bier natürlich, und mindestens einen Spezi. Weiß ich net, wer allein Saufspiele spielt, der setzt ja seine Hosen als Hut auf, wenn draußen Sonne scheint. Du startst App und wählst als erstes deinen Spielmodus. Im Standardmodus kommen Aufgaben dran, die nur deine Gruppen betreffen, die mitspielen. Im Volksfestmodus wird der Aufgabenpool erweitert und es kann sein, dass ihr mit Leuten in der Umgebung interagieren müsst. Ist zum Beispiel auch vor allem für Festivals gedacht. Dann kannst du noch entscheiden, ob du den Pro-Gamer-Modus aktivierst. Mit dem wird die Anzahl an Schluck, die du saufen musst, höher und ab und zu heißt's, dass du Stamperl saufen sollst. Ich wiederhole, reißt euch zusammen. Ich bin net schuld, wenn... Oh, du weißt es schon. Danach geht's weiter zum Spielernamen eingeben. Es müssen mindestens zwei Leute mitspielen. Es gängen aber theoretisch unendlich viel. Fang mer an! Das Spiel bringt dir dann eine Aufgabe nach der anderen und wählt dabei zufällig aus die Mitspieler aus. Bis jetzt gibt's circa 150 verschiedene Aufgaben, die euch allein oder miteinander Blödsinn machen lassen, aber eigentlich immer mit Sauf enden. Aufgaben durchziehen und net überspringen ist übrigens Ehrensache. Und sollte einmal eine Aufgabe unklar sein, dann einigt euch einfach untereinander, wie es weitergeht. So, und zum Schluss kommt's ihr jetzt noch ins Spiel. Sprichwörtlich. Hast du eine lustige Idee für so eine Aufgabe oder einen Trinkspruch? Ja, dann ab in die Kommentare damit! Solltet ihr Saufgab, Wortspiel, gut finden, kommt's ins Spiel. Selbstverständlich mit Widmung und einem fetten Merci an die. An der Stelle noch ein kurz Special Merci an meine YouTube-Mitglieder, die die App vorab schon im Alpha-Test fleißig getestet und Fehler gemeldet haben. Herzlichen Dank dafür. Seid nachsichtig mit mir, das ist meine erste App, die ich programmiert hab. Soll's zu Fehler oder so kommen, schau ich natürlich, dass ich das irgendwie hinkrieg. Wenn's dir taugt, lasst jetzt ein Like oder ein Abo da, Glocken nicht vergessen, weißt ja selber, wie's ist. Und ich geh schauen, ob ich ein Bett neben dem Alpha Pascal krieg. Haut euch rein, habe die Ehre.